Herzlich willkommen miteinander zu einer neuen Folge Schweizerdeutsch. Wieder mal mit dem Niklas Moin Moin. Und mir. Moin Moin, Moin Moin. Wie ihr vielleicht seht, haben wir unser Setup ein bisschen verändert. Wir haben ein neues altes Sofa, was ihr Ein noch neues nie altes gesehen Sofa, habt. Ja. Rico, willst du ein bisschen erklären, warum? Ja, also Es sind so Mongos da draussen. Sind so Zu dem Mongos. kommen wir nachher. Ja. Der Grund, warum wir unser Setup verändert haben, über das haben wir schon mal geredet. Und zwar geht es um Füße. Ja, Erzähl du mal, weil dich hat es mehr betroffen als mich. Wir haben, ja, sagen wir so, unsere Top 10 Suchbegriffe auf YouTube, wo Leute unseren Podcast finden, heisst einfach Feets im Podcast, Socks im Podcast, Socks, Feets, Man Feet. Darum haben wir gesagt, wir zeigen unsere Füße nicht mehr. Ja, gegen das müssen wir ankämpfen. Darum haben wir jetzt ein anderes Sofa, provisorisch erstmal das, weil wir haben kein anderes, wir sind ein Low-Budget-Podcast. Aber es geht. Es geht, also es ist trotzdem immer noch chillig, du kannst es lernen, der Rico nicht, wenn es klein ist. Ey, es geht schon, aber meine Füße sind einfach so in der Luft. Soll ich den Hocker holen? Nicht mal deine Fresse. Ich bin gewachsen. Ja, schön. Ich bin gewachsen. 1,75. Hey, ich bin stolz. Ja, okay, ist Ich gut. kann nicht. Du bist ein Ries, Alter. Ich weiss. Wie groß bist du? 1? 1,90. Eben, Bro. Was soll ich machen? Ich habe das Gefühl, die Kamera ist ein bisschen schräg. Schon. Warte, schau mal. Red mal ein bisschen weiter. Okay, ja, der Niklas schaut da gerade, was mit der Kamera Du musst läuft. das nicht wiederholen, die wissen es ja schon, wie ich es gesagt habe, Kollege. Ja, Bro! Fick mich doch nicht so an! Du hast nicht drin mal ein bisschen. Ja, aber nicht wiederholen, Kollege. Also, der Niklas schaut jetzt auch mit der Digga, du bist so Kamera. nix. Nein, Es geht wie ihr einfach. vorhin gesehen habt, sind wir nicht in unseren gewohnten Positionen gewesen, sondern wir haben da außen noch ein, zwei Leute. Mann, die sind voll am Lachen die ganze Zeit. Also, kommen wir mal rein. Was läuft? Renato, moin Messer. Wir haben hier zwei Gäste. Und zwar zum einen der Renato und der Jeffrey. Moin Moin. Ihr könnt euch ja mal vorstellen. Ja, jetzt muss ich anfangen. Ja. Ja, ich bin der Renato. Ich arbeite im Coop, oder? Jerry! Arbeitskollege! Boah! Der war saftig gewesen. Ey, das wird jetzt schon wieder so ein Fiebertraum. Ja, voll. Ja, du, was muss ich noch sagen? Ich weiß nicht. Wer bist du keine ganz Ahnung, sag genau? mal etwas. Ja, du, Im Podcast geht es um Reden. Du musst einfach reden. Ich weiß nicht, was ich erzählen soll. Ja, ich tue gerne gamen, oder? Mit dem Brüder da hinten zwischendurch. Genau. Kenne den schon seit dem Kindergarten, oder? Oder? Leider, leider. Leider, leider. Boah. Ja, hast du auch noch etwas zu sagen, oder? Ja, dann stelle ich mich halt vor. Also ich bin der Jeffrey, 22. Ich arbeite mit CS. CS. Nein. Ich arbeite bei der Schweizer Kantonalbank und kenne den Kiel auch schon seit... Wie lange kennen wir uns? 10 Jahre? 2013. 2013. Ja. Jetzt arbeite ich mit dem Honk, arbeite ich, was? 2013? Ja, Das ist crazy. gell? Vor der Oberstufe. Sind nicht Dann zusammen. noch shooten. Wir sind FC gewesen zusammen. Ja gut, das können wir nachher. Genau. Voll. Ja, was kommt da? Was heisst nachher? Was machen wir jetzt eigentlich genau? Ein bisschen Freestyle, oder wie? Ja, du, ein bisschen Fragen beantworten, ein bisschen... Fragen beantworten. Hast du mir einen Fragesticker gemacht? Soll ich direkt mal einsteigen? Soll ich direkt mal Wenn wir einsteigen? gerade in das Thema rein und dann kommen wir direkt zu Gesprächsthemen, denke ich. Denken wir schon. Also, Digga, du bist ganz anders vor der Kamera. Das ist crazy. Hallo. Du musst dich wohlfühlen Jetzt ist bei der uns. Mensch, weißt du? Ernst ist der Mensch. Ja, voll. Oh. Das ist wirklich ein bisschen dumm, ich kann nicht richtig... Ja, es ist echt ein bisschen ein SS-Sofa, aber es geht. Ja, Ja, Hauptsache wir haben keinen Fußfetischisten mehr in uns. voll. Die Story schon Zwar, wenn man so ein bisschen... Ja, Shoutouts gehen raus, wenn du ja. den Podcast gerade wegen unseren Füßen schaust. Keine Füße mehr! Keine Füße mehr! Also, fangen wir mal an. Sonst nur unter Privatanfragen auf OnlyFans. Link ist beschrieben. Niklas, müssen wir eigentlich Mittelfinger zensieren? Wieso? Einfach weil ich Mittelfinger gemacht habe. Das würde ich zensieren. Wir sind Podcast ab 18. Ist gut. Monetize. Also falls du unseren Podcast wegen Füßen schaust, Ja. Dürfen wir einfach alles droppen, wenn es ab 18 ist, oder? Jo, jetzt. Also, erste Frage kommt vom Elias Di Claudio. Bitte Ballon d'Or Meinungen. Ballon d'Or. Die zwei sind so Fußball. Ja, ich bin so. Weißt du überhaupt, was ein Ballon d'Or ist, Renato? Ich habe keine Ahnung. Also, erzähl mal, was ist das? Der Jeffy weiss wahrscheinlich ein bisschen was. Okay, dann tun wir drei einfach Fragen Also, beantworten. für mich gibt es vier Anwärter für das Ganze. Jamal Musiala, Thomas Müller und ja. Man, shut the fuck up. Nein, jetzt. Also, meinst du ernst? Nein! Ja, gut, zum Glück. Ich habe gerade gedacht. Ich habe gerade gedacht. Für mich zum einen Lamine Yamal, Ousmane Dembélé, Raphinha und Mo Salah. Das sind die vier, die am ehesten können gewinnen. Und ich denke, gewinnen wird es wegen der Champions League jetzt Ousmane Dembélé. Denke ich auch. Aber eine Frage. Ich habe sehr viele Posts gesehen, wo so Stats von Michael Olise und Lamine Yamal verglichen worden sind diese Saison. Olise hat die besseren Stats. Ja, Stats schon, aber Lamine Yamal ist rein vom Spielerischen her, Bro, und vom Wow-Effekt ist Lamine krasser. Ja, schon, aber was zählt mehr beim Ballon d'Or? Die Stats oder der Wow-Effekt? Beides. Beides. Es geht ja um den Spieler selber. Und wenn du dann einen Spieler hast, wo die Zahlen und so mit 17 hat, Bro, Ja gut. Dembélé, Punkt. Dembélé Dembélé. gehe ich mit. Ich habe aber auch einen Post gesehen, wo zwischen Xherdan Shaqiri und Lamine Yamal, keine Ahnung, verglichen worden ist und dann ist der Du musst das Mikrofon zu dir annehmen, sonst. Gell, du musst so reden, aber nicht. Oh, nicht. Ja, weißt du, Shaqiri, da. Sesam, öffne dich. Du musst schon so. Ja. Ja, oder so. Wir leben die ganze Zeit so oben. Das ist so ein Rapper. Also. Shut the fuck. Ja, hier so. Oh, Junge. Ja. Also, was hast du Lily sagen, Wigger, Jeffrey? kill that. Also, dass eben zwischen diesen zwei verglichen worden ist und Xherdan deutlich besser abgeschnitten hat. Ja, weil das ist halt Swiss League Liga. Ja. Drum. Ja, was ist deine Meinung, wer gewinnt? Kein Plan. Also ich auf den Newcomer. Lamine. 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 Okay, gut. Die Frage haben wir nicht. Ja, so schnell. Jedes Mal, ey. Der Tim, gell? Jedes Mal kommt er mit dem Gleichen. Jedes Mal, er schreibt immer den gleichen Namen rein. Ja. Tim, nein. Machen wir nicht. Wir machen den nicht als Special Guest. Das ist gottlos. Schon der Jeffrey kennt ihn auch. Ja. So, die Maria Alex, die Freundin vom Tim, gibt der Jeffrey sich Mühe beim Arbeiten? Ja, das könnte Renato und ich super beantworten, die Frage. Also, Ja, tut sich so sehr. 50% mehr als Niklas. Jo! Jo! Wer ist immer im Büro? Ja, ey. Also, wenn ich teilweise im Büro bin und dann schaue ich hin und zurück und dann sehe ich nirgends. Du bist auch nicht rum. Ja, du bist auch nicht rum. Du bist immer Ich bin im unterwegs, Siebnen. ich bin unterwegs, ja. Du bist immer im Siebnen bist du. Siebner Mai Hut, oder? Ja. Da scheiden sich die Geister. Ja. Nein, er gibt sich schon Mühe. Also ich würde sagen, er ist ein vollwertiges Teammitglied. Ja. Also ich schlage ihn, er schlägt mich. Ein bisschen frech ist er manchmal, habe ich gehört. Aber du. Ich habe auch gehört, dass der René Arbeitsverbot macht. Ja. Kann immer bezahlt scheißen, das ist richtig geil. Voll. Ja, voll. Dann nächste Frage. Von einer Skala, also auch von Mario Alex, von einer Skala von 1 richtig scheiße bis 10 der Hammer. Wie ist es mit dem Tim zu arbeiten? Das ist jedenfalls Eis. Renato und mich. Ja, der, Eis. Das ist. Ja, schon Eis. Eis ist scheiße und zwei ist gut. Schon das Eis. Ja. Tim, fick dich. Gell? Was macht der Tim eigentlich bei euch? Das ist Appli. Der ist Appli, aber schafft irgendwie 2 Stunden pro Tag. Was ist Appli? Applikationsentwicklung? Also, ich erzähle euch jetzt mal so ein Tim-Arbeitszeit oder Arbeitstag von ihm. Ja. Hause. Du kommst so um 8:30 ins Büro, dann ist er schon dort und der schimpft die ganze Zeit auf Teams so, ey, wann kommst du endlich, wann kommst du endlich, oder? Okay. So. Ja, genau. Dann fragt er immer so, wo gibt's zum Mittag, wann gibt's Pause und alles, oder? Und dann, so am 3 Uhr am Nachmittag, packt er all seine Sachen und geht schönen Nachmittag zusammen. Wir sind dort noch bis so um 5:30. Genau. Das ist so, Und geht das von der Zeit? Ja, eigentlich das nicht. Aber er sagt, ja, ich mache noch im Homeoffice weiter. Er ist teilweise immer im Minus. Also, Ja, er beschwert sich immer, er ist mit der Zeit im Minus, aber er selber schon. So, aber darum, nein, es ist lustig mit dem Tim. Also, ganz Aber schafft er dann 100% oder ist er? Ja, der ist 100% 100%. ausgelernt. Uns ausgelernt. Genau. Das ist der erste Cut. Ja, den müssen wir, glaube ich, Den rauscutten. wir rausgecutten, ja. Weiter. Du Wichser, Jerry! Also, was gibt mir jetzt für eine Zahl? 1 bis 10? Also von der Persönlichkeit her oder beim Arbeiten? Vom Arbeiten her. Wie ist es mit dem Zusammenarbeiten? Ich denke, wir arbeiten seit eigentlich schon Ja, 9,5. 9,5. Gibt immer besser, Verbesserungspotenzial. So. Luft nach oben. Genau. So. Nächste. Von der Asphalt schmeckt toll. Wer ist das? Oh, der Rea. Das ist der Rehan. Was ist eine Meinung, für die du öffentlich stark kritisiert werden würdest, aber trotzdem hast? Puh. Also, dass du öffentlich kritisiert wirst, aber trotzdem dafür stehst. Unpopular Opinion quasi. Unpopular Opinion. Real Madrid kauft Schiris. Man. Niklas, wenn wir das schon wieder anfangen. Du weißt ganz genau, dass du die Diskussion verlierst. Das ist ja genau das, Mann! Ich weiß. Alter. Ja. Oh Mann. Nein, weiß nicht, was sind die so? Was ist dies gewesen? Nein, ich bin aber nicht weg. Gut. Also, es gibt keine bessere Pizza als Pizza Margarita. Digga, du bist so ein Trottel, wirklich. Wow, Pizza ist ein gutes Thema. Ich finde, Ananas gehört auf eine Pizza. Das ist fatal. Das ist. Ananas ist so wirklich die Pizza, die ich noch tolerieren würde. Aber Kiwi. Kiwi ist gottlos. Kiwi, Banane, Gibt's das? Das gibt's wirklich, ja. Das gibt's wirklich. Aber Kiwi, boah. Allgemein Früchte auf der Pizza. Das ist so. Ananas ist wirklich so der Last. Boah, Niklas, ich hätte etwas für dich. Ja. Matcha. Ja, Matcha, hure, also, nein. Nein, es ist okay. Matcha ist wirklich okay. Ich habe letztes Mal nie Matcha probiert. Welche? Blueberry Matcha. Und? Das war geil gewesen. Besser als Mango. Mango war süßer gewesen, habe ich gefunden. Okay. Aber Matcha allgemein top. Ja, hört auf mit dem Matcha. Hört auf Matcha trinken, ist ungesund. Nein, Matcha ist super. Ist ungesund. Das ist ungesund. Ist ungesund. Das ist ja Psyche. Nein. Gescheiter Bier trinken. Ja, Ja, gell. Das ist. Zu Getränken kommen wir nachher übrigens. Ja, zu Getränken. Stimmt, Nein, was soll ich sagen? Also, was ist dir? Du hast Pizza Margherita, du hast Pizza Hawaii. du. Ja. Schau mich nicht so an. Ja, ich weiß es auch nicht, was ich soll sagen. Thermomix. Der Thermomix. Hä? Ich bekomme keinen Hate dafür. Schon? Nein. Es gibt verdammt viel. Es gibt Thermomix Bubble ist riesig. Thermomix. Haben ihr meine Insta-Story Ja, ich hab's gesehen. Die ist riesig, die Bubble. Da sind mehr Leute im Saal als bei Apple, wenn es so ein Thermomix vorgestellt wird. Die Präsentation crazy dort. Das sind ja teilweise nur Ü40 mit. Schon geil. Schon Da geil. denkt er sich, Oh. Alter. Das ist etwas. Da kommt nicht so viel. Da kommt nicht so viel. Ich glaube, wenn wir so lange brauchen, nicht. Mallorca einmal im Jahr ist langweilig, du musst mindestens dreimal im Jahr gehen. Niklas Classic. Ich habe Mallorca schon gesehen. die Prime, die Prime. Nein, da kommst du nochmal mit, du kommst nochmal mit. Ja, der Nico kommt ja. Ja, der Nico kommt mit. Ja, nein, keine Ahnung, ich würde glaube schon das mit dem Schiri sagen. Schon. Ja, du, ist halt so, Fact, pum. Fact ist Ich nehme es mit Humor, aber ich würde trotzdem die Meinung unterstützen. Okay. Tesla, wir fahren Tesla. Ja gut, ja voll. Tesla sind gut. Tesla sind Also, gute Autos. nicht der CEO, der ist scheiße. Nach meiner Meinung. Ja. Aber Elon. Das schon. ist geil. Jerry, du musst mit dem Mikrofon hier und... Hey! Hey, schau mal die Distanz an. Hallo. Hey. Das sind nur 20 cm. Vorher ist voll am Ragen. Jede Distanz. Soll ich ja so im Maul haben, oder wie? Ja, nimm's so an. Einfach so. Das langt schon. Ich rest einfach wirklich ganz normal und dachte ich. Können wir den richtig Jupiter halten? Hey Junge. Das ist crazy. Gibt es Gesellschaft auch wieder von der Asphalt schmeckt toll? Also, Was ist das für ein Name? Jetzt mal Real Talk. Der Asphalt schmeckt toll. Gibt es geschäftliche Gruppen, mit denen ihr euch unwohl fühlt? Gesellschaftliche Gruppen, mit denen ihr euch unwohl fühlt? Mit euch. Nein, hey, das wird mir ein bisschen zu politisch. Gesellschaftliche Gruppen, ja. Es geht schon ein bisschen ins Politische. Ich glaube, die nächste Frage, ich habe vorhin keine geguckt, ich glaube, die nächste Frage ist aber nicht politisch. Ja, was ist eine politische Meinung und wieso? Ja, komm, skippen. Nein, wir machen keine politische Meinung und keine sexuelle Meinung. Haben wir von Anfang an gesagt im Podcast. Yes. Hat er nach dem gefragt? Nein, oder? Doch, hätte er. Was ist eine. Was ist. Nein. Aha, jetzt gerade gedacht. Sexuelle Meinung? Nein, politische Meinung. Aha, ach, aber hat jetzt nicht jemand sexuelle Meinung gesagt? Ja, ich habe gesagt, wir sagen allgemein einfach nichts Sexuelles, also so unsere sexuelle Meinung und so und politisch sagen wir nichts, haben wir gesagt. Von Anfang an. Aha, ja, einfach. Ja. Neutral. Voll. So, und dann haben wir noch drei Fragen von der Freundin von Renato, von der Lia. Oder Lia, ja. Sagen wir so. Sie hat geschrieben, hey, sorry, ich habe die Fragerunde auf Insta verpasst gehabt. Habe nur ein paar Fragen. Hoffe, das ist auch okay. Oh, jetzt. Erste Frage, was ist eure Meinung zum Minecraft-Film? Bombastisch. Wenn man mit diesen Memes und so etwas anfangen kann, dann ist es lustig gewesen. Ich glaube, wenn du das nicht mitbekommen hast, ist es mega Ich meine, wenn du langweilig. generell mit Minecraft nichts zu tun gehabt hast, dann ist es Ja, immer das so ein bisschen flach gehalten, die Story. Aber vor allem, wir haben ja noch am 4X noch geschaut und es war noch teilweise super hilarious gewesen, wenn wir da wieder Popcorn Ja, das Ding ist, ich bin voller Popcorn gewesen, aber Ja, wirklich. ich habe sogar eine Woche später noch Popcorn in meiner Jackentasche gefunden. Also das ist Ja, wir sind ja zusammen geschaut, Niklas, gell? Ja, ich habe die Story halt schon ein bisschen flach gefunden. Ja, es war so ein Also, richtiger Mitfilm gewesen, habe ich das Gefühl. Für das, dass es, also klar, die Animation und alles ist schon geil gewesen, aber also, du erwartest dir als Minecraft-Fan viel mehr irgendwie, habe ich so gefunden auch. Aber Gut, ihr habt das es auf ist Deutsch geschaut oder auf Englisch? Deutsch. Okay. Ja, auf Englisch. Wir sind auf Englisch Wir haben es geschaut, auf ja. Englisch geschaut, Okay. Gut. Sind ihr eher Android oder Apple-Menschen? Ganz klar Apple. Apple. Apple, Apple. Apple. Ganz Funktioniert kurz und knapp abgehakt. Das finde ich super. Also in der eurer Gesellschaft würde ich schon gern, chill ich schon gern. Okay, Ja, stimmt, das können wir noch bei dieser. So die Android-Gesellschaft, puh, das ist. Also, Lars, der Handy so gut die Handys, klar, aber Apple immer voraus, immer. Es ist einfach, es funktioniert einfach immer. Es sieht gut aus und vor allem Social Media technisch macht Apple am meisten Sinn halt so. Würdet ihr auf ein Konzert in ein anderes Land fliegen? Wenn ja, welches? Pitbull fahren wir Pitbull auf fahren wir. Antwerpen. Also, Wir fahren 9 Stunden hin und 9 Stunden zurück für Pitbull. Genau. Mr. Worldwide. Mr. Worldwide. Mr. Worldwide. Mr. Worldwide. Ihr? Also ich würde jetzt auch, aber nur wenn es wirklich so ein Künstler ist, wo ich sage, das muss ich sehen, jetzt nicht einfach für jeden in dem Sinn. Aber jetzt zum Beispiel dort, wann ist es, 5. Juli in Birmingham, wo da das Abschlusskonzert von Ozzy Osbourne und so ist. Dort wäre ich schon gerne gegangen, aber das Ticket kostet etwa 3000 oder so. Ich habe auch überlegt, das Tribute-Konzert von Avicii zu gehen in Stockholm. Oder Oslo. Ich weiß nicht. Irgendwo dort, Ja, bis dort. Nein, ich glaube Stockholm. Ist ja Schwede, ja. Ja, ich glaube, ja, doch, Stockholm. Ja, voll. Aber dort bin ich halt in der Lehre gewesen und so. Und Ja, schwierig. schwierig. Du? Ja, also ich hatte Tickets gehabt für die Antagonist Tour von Cardi. Da wäre ich auf Frankreich geflogen, auf Paris. Der Bruder hat alles gecancelt und ich bin Nein. auf meinem Ticket und meinem Flug sitzen geblieben. Liar. Von dem her mies, aber ja, ich Liar. würde schon. Also eben, auch nicht für jeden natürlich. Liar. Was? Liar. Aha, Liar, ja, Liar. Das ist so. Also halt auch nicht für jeden, aber ich sage jetzt so für meine Favorite Künstler oder so, wenn die so eine richtig krasse Tour haben oder allgemein etwas, oder auch ein Festival oder so. Für das glaube ich schon, ja. Gut. Und die letzte Frage. Goat Game. Also G-What, also Goat Game, ja. Also Ah, das. Goat ist der Game, was ist meinst du wahrscheinlich so, was wir so je gespielt haben. So. Aha. Das beste Game, das wir je Also gespielt ich glaube, so verstehe ich das, oder? Ja. Ja. Goat, Goat Game, ja Game. wahrscheinlich. Also ausser sie meint, dass der Goat Simulator, aber ich glaube nicht. Der ist ziemlich goated. Der ist wortwörtlich badumts. Also, jedes Spiel oder haben wir so Ja, jede Person sagt so sein Top-Favorit? FIFA. Falschgeld. Nein, FIFA ist Welches? Einfach allgemein oder? Einfach allgemein FIFA. Das ist das Spiel, das ich am meisten gespielt habe und von dem her ist es mein Goat Game. FIFA. Ja, ich gehe mit Donkey Kong 64. Das ist das, was ich in meiner Kindheit am meisten gespielt habe und jetzt immer noch. Donkey Kong. Dinkel Kong Kontrolleur. Jeffrey? Es ist Also- bei dir Poppy Playtime. Oder darf ich raten bei dir? Assassin's Creed. Nein, Okay. nein, ist es nicht. Es ist. Oh, Achtung, Füße. Oh, sorry, oh. Wir sagen nein. Nein. Wir sagen nein. Ist Elden Ring. Ja. Dort habe ich die meisten Stunden fast auf 100% gespielt. Jetzt müsste ich eigentlich nur noch die DLC-Teile und ja. Der DLC hast du jetzt noch nicht gespielt. Nein, dort warte ich noch, bis halt der ganze Hype vorbei ist und so. Genau. Gut. Wii Fit Plus. Wie? Wirklich? Nein, Kollege! Also überlegt. Wii Fit Plus. Bro, der ist gerade so aus dem Nichts gekommen. Das habe ich auch erreichen. Wii Sports, Alter. Wii Sports, wieso? Ein bisschen Bowling. Oder Flugzeug, weißt du, das ist so geil gewesen. Aber das Game an und für sich selber, Wii Sports, das ist schon hure geil. Ja, also wirklich, Das ist heftig. ich habe wirklich überlegt, so Wii Sports, na, so, nein, ich muss irgendwie einer oben drauf sein, so komm, Wii Fit Plus. Mit dem huere Board, nachher so Skispringen, mit dem Yoga und Ich hätte können sagen, dass beim Boxen, dass du gerne gegen den Matt schlägst. Ja. Nein, also ich würde schon sagen, Wii Sports ist schon so ein Game, was mich so ein bisschen geprägt hat. Ich glaube, jeder von uns ein bisschen. Ich habe es nicht gehabt damals. Crazy. Das goateste Game für mich, ja, dort habe ich am meisten Stunden in Minecraft. Ja, okay, das Das stimmt ist am aber. meisten Stunden in Minecraft. Ja. GTA 5 habe ich aber auch sehr viele Stunden. Ja, dort auch. Also so meine Top 3 sind eigentlich so Minecraft, nachher FIFA, nachher GTA. Aber Minecraft, das ist wirklich, das habe ich bin aus von der Schule heimgekommen, mein PC angemacht. Ja. Minecraft, Hausaufgaben geskippt, erst am 11 Uhr angefangen, bis am 11 Uhr Minecraft gespielt. Dann muss ich mal- Wirklich, ich bin Master Builders damals. Wochen. Ja, Master Builder. Ich bin so der Bub gewesen. Ich bin kein PvP-Mensch, ich bin immer so ein Bub gewesen. Aber hast du schon früher eine Pocket Edition gespielt, also auf dem Handy? Ja, oder? ich habe alles gespielt. Zuerst mit Pocket Edition angefangen, dann irgendwann auf dem PC. Ich glaube am 13. November 2013 habe ich mir das gekauft. Pocket Bro, ich Edition bin so ist immer ein Minecraft-Suchti gewesen. Wirklich, ich habe alles gewusst. Die Channel. Ja, ich habe so YouTube Let's Plays gemacht. Ich habe so angefangen. DJ. DJ Nick 1234. Nein, Minecraft ist schon das Game, wo ich wirklich am meisten gezockt habe. Und ja, schade, bockt es halt einfach nicht mehr so. Also es bockt halt nur mit Kollegen so. Es gibt halt immer wieder die Minecraft-Phase. Ja, genau, ich sagen, das ist immer so eine Phase, so ein paar Voll. Monate 2 und Wochen nachher ist spielst und nachher rasierst Dann du ist wieder fertig. Ja. Ja. Nein, Minecraft Platz 1, definitiv bei mir. Gut, dann haben wir glaube ich alle Fragen. Ja. Haben wir sonst noch irgendetwas? Ja, jetzt müssen wir ein bisschen reden halt. So. Reden. Wieso sind wir eigentlich unbedingt im Podcast? Also, wieso? Nein. Wieso? Ja, wieso, weißt du so. Keine Ahnung, ja. Wir hätten unbedingt wollen und du hast Ich brauch den Fame! Nein, weißt du, so, jo. Fame werden. Ja, das ist wichtig für mich. Nein, ich habe gesagt, wenn wir gerade das Spiel machen mit den Getränken. Ja, komm, machen wir das. Ja. Ja, mal los. Also, wer erklärt? Der, was erfunden Also, ich erkläre schon schnell. Wir haben uns ein Game überlegt, also das Game ist das Ranking. Und zwar sind wir vier Leute und jeder von uns sucht sich zwei Getränke aus. Und nachher sage ich zum Beispiel das erste Getränk und nachher müssen wir das auf einer Liste von 1 bis 8 ranken. 1 ist das Beste, 8 ist das Schlechteste. Und wir müssen halt in der Gruppe dann diskutieren, wo wir das am besten antun, damit es nachher eine möglichst gute Liste ist. Und das können auch, Rating Deluxe. also es können auch wirklich random Sachen sein, also ich kann nicht irgendwie Gurkenwasser oder so irgendetwas. Ja, aber zum Beispiel so Sachen, damit es vielleicht ein bisschen crazy wird. Ja, aber nein, haben ihr schon zwei Sachen? Ja. Ich glaube schon, ja. Und Ja, ich habe auch zwei Sachen. Und wenn jetzt zum Beispiel der Rico im Kopf hat Cola, der sagt Cola und dann jetzt als nächstes kommt der Renato dran und hat auch Cola, dann muss ich einfach etwas Neues überlegen. Ja, voll. Voll. Wer fährt da? Machen. Macht von der so. Soll ich anfangen? Ja. Also, controversial one. Wasser mit Kohlensäure. Jungs, Oh, schon goated. ist golden, Es gell? ist schon... So eiskalt mit Eiswürfeln. Wow. Und dann noch so eine Zitrone. Ja, Ich würde es My man. mit Zitrone, aber so pur könnte ich es nicht. Ehrlich doch, gesagt. doch. Doch, wenn es kalt ist, ist es geil. Wenn... Ja, wenn du nichts anderes hast, dann. Alter, Rob. Hey, still ist immer besser. Nein. Aber was würdest du gern? Also jetzt. So ein 3, 4 oder so. Ich würde auf ein Vieri tendieren, weil es... Ja, obwohl, nein, es ist Wasser Nein, mit. das ist schon Wasser ist geil, schon... ey. Wasser ist geil. Ich bin schon so aufs Zweite im Fall. Ja, Ja gut, ja. Mach mal. weil vor allem, es ist halt auch gesund. Du darfst den Aspekt nicht vergessen. Also klar, stilles Wasser, Machen wir so stilles Wasser ist immer noch besser. Machen wir es drei. Drei. Ja, es Drei gibt noch hätte ich zwei, auch gesagt. ja, es gibt schon ein paar Sachen, die noch geiler sind. Du hast keine Meinung, Aber drei ist deswegen schon einfach ziemlich- drei. Nein, Spaß. Drei oder zwei hätte ich gesagt. Ja gut, wir müssen jetzt mal überlegen, was könnte noch besser sein als Wasser, also stilles Wasser. Stilles Wasser ist Was immer ist das für ein on the top. Blick gewesen? Ja, nein, komm, ich gehe mit dem 3. Drei. Machen wir drei oder zwei? Drei. Drei, oder? Drei. Ja. 3. 3. Drei. Gut. Okay, dann ich hätte Volvic Eistee Peach. Boah! Der ist Dann tough, habe ich jetzt tough, hab ich im tough. Auto so 1,5 Liter Flasche, so 6 Pack habe ich jetzt Oh, auch. Junge. So geil. Ein Angebot oder einfach so mal gönnt. Peach Auch gönnt. Sowieso grösser als Zitrone. Ja, Peach besser, Ja. besser. Ja. Aber, da kommt das grosse Aber, Migros Eistee. Dort ist Zitrone viel besser. Schon. Ja. Ich finde Peach allgemein besser. Ja, aber, Ich habe es allgemein auch lieber, ja. Ja, generell würde ich Peach sagen, aber Migros ist wirklich. Ich würde sagen, Peach gebrochen, oder Peach. Ich gehe mit einem 5, würde ich sagen. Ich würde auch so 5-4 sagen. 4 hätte ich jetzt mehr gesagt. Du, Jeffrey? Ja, ich hätte auch 4 ungefähr. Also sagen wir 4. Weil mehr hat, ist 4. Ja. Bist du auch für 4 in dem Fall? Ja, ich Okay, aber gut, dann machen wir 4. 4, gut. Also. Kommen wir mit OG Sprite. Wow. Das ist mal mein Lieblingsgetränk, sehr hure lang. OG Sprite. Boah. Sprite. Genau. Ja. Sprite ist halt voll eine Zuckerbombe. Ja, Aber die es ist haben halt schon zwar geil. Zero-Varianten rausgebracht, aber Die Zero-Variante ist nicht geil. Nicht wirklich. Aber es ist gut zum Mischen. Ist gut zum Mischen. Man kennt ja diverse Kombinationen auch, weißt du. Mm. Die kommt später noch, Ich zu der hätte, kommen so, wir ich hätte so gesagt, so eine 7, 6, Ich hätte ein 6 gesagt Ja. oder ein 7, ja. 6, 6. 6. Ah, aber 6. Gut, ich muss es raushauen. Ja, ich weiß. El Tony Mate. Nummer 1, ganz klar. Nummer 1. Nummer 1. Stell dich mal vor, Ja, hier, hier der Kühlschrank. Jetzt ist zwar ein bisschen Ja, wir finden eine umständlich. Lösung. Ja gut, du könntest ihn theoretisch draufstellen. Oder das Bild. Aufhängen. Aufhängen. Boah, stell dir vor, du hättest einen Knopf und nachher könnte einfach so der Kühlschrank. Oder so, du machst einfach so und dann kommt so ein Tony von. Es droppt einfach. Es droppt einfach so. Das wäre tough. Aber dann jetzt gerade noch kurz Unterkategorien. Grün, Orange oder Blau. Blau. El Tony Blau. Ich finde das Grün immer noch besser, aber ich verstehe das Blaue. Ja, wenn du dich nicht entscheiden kannst, nimm blau. Ja. Mit Blau machst du nie etwas falsch. Nein, mit Blau machst du echt nicht falsch. Das stimmt, aber ich nehme meistens entweder grün oder orange. Ich weiß nicht, ich finde die beide. Es sind alle hure, also ich finde hure ähnlich, also sind alle mega ähnlich. Aber ich würde schon sagen, ja. Was machen wir? Eis. Ja, eins. Ja. Ja, komm, passt doch. Ja, Gut, nice. sind wir einig. Tipptopp. Fang schon wieder an, Rick. Warte, jetzt müssen wir schnell Fazit machen. Auf dem 1 El Tony, auf dem 3 Wasser mit, auf dem 4 haben wir Volvic Pfirsich Pfirsich. und 6 haben wir Sprite. Sprite. Ja. Gut. Gut. Dann komme ich mit der guten alten Capri-Sonne. Boah! Stand, also Multivitamin. Ja, Oder? Multivitamin. Kühl. Haben ihr schon mal Capri so eine Orange gehabt? Das, Ich weiss ich habe es grad schon gar mal nicht gehabt, im ja, Fall. aber ich weiß es nicht mehr, wie Das es war so geil gewesen. Aber ich würde das, glaub, eher auf 7 tun im Fall. Capri Sonne. Aber wenn es so schön gekühlt ist im Kühlschrank, dann ist es geil. Aber es ist. Ich würde es auf 7 tun. Reingeblowt, wenn es fertig Ja, und dann machst du pff. Bam. Aber mittlerweile, weißt du, so als Erwachsener, sage ich jetzt mal, ist es einfach hure wenig eigentlich. Ja, für das. Du trinkst das aus, so wie so. Das ist so Zwei ein Schluck Schlücke. gefühlt und nachher ist so. Darum, es gibt ja die grossen mit dem Verschluss. Ja, die kauft stimmt, man ab ja. und zu mal. Das ist geil. Aber auch die ist hure schnell weg. Ja. Es geht hure schnell Sind die runter. aber nicht so hure teuer. Irgendwie Ja, ist mir eigentlich scheißegal, wie viel das ist. Ich habe der Sparfuchs. Hey, ja, Musst investieren, Bro, musst investieren. Ja, wirklich, er im Geschäft. Ey, schau mal, ich habe jetzt da ein Portfolio gemacht. Muss. Habe ich rein Er ist generell wie so ein Vater am Alexander. Schön. Rheinmetall, ne? Nein. Tut nicht irgendwie. Kontrovers, Nein, Spaß macht er nicht. Er ist immer wie so ein Vater, weißt du. Letztes Mal auch in Städte sind wir im Migrolino gewesen. Ich habe gedacht, ich nehme mir jetzt so einen Offi-Drink. Er holt die Yuka-App raus und nachher scannt er das so und er so, ja, oh, da hat viel Aber das mit dem Yuka, das habe ich angefangen. Das kommt von mir. Aber die Yuka-App ist wirklich gut. Ja, Yuka ist super. Weißt du, grundsätzlich ist gut, aber nachher sagt er mir so, ja, schau, da hat verdammt viel krebserregende Stoff drin und Das so. ist Das ist nur meine, das ist nur meine. Das ist Schäli. Ob du's kaufst Ja, oder das gerade nicht, wieder reingestellt, ich so, gut, dann nehme ich es halt nicht. Und er so, ja doch, nimm. Das ist schlechtes Gewissen machen. Ja, ich habe gedacht so, jo, so als ob er so würde sagen, ja, du wirst sterben, Bro, du wirst sterben an dem, weißt du. Jetzt würde ich schon wieder Hodenkrebs. Ja, weil einer ist ein Dings trinkst, einen Offi-Drink halt. Yuka saves lives. Oh, Das ist ja so. Nein, wo sind wir jetzt gewesen eigentlich? Ah ja, jetzt sind wir beim Ranking. Wer ist Bei Capri-Sonne. Capri-Sonne? Ah, Capri-Sonne. Haben wir es jetzt schon platziert? Noch nicht, oder? Nein, ich habe einfach gesagt, ich würde es auf 7 tun. 7. Ja, 7. 7. Ist, 7, ja. ja. Also, haben wir 7. Easy. Renato. Ah, jetzt kommt da der Controversial. Gesundheit. Gesundheit. Alter. Hast schon eine halbe Minute vorgespielt, dass es anfängt. Ja, ich Und zwar Ayran. Ayran. Zani. Ich habe das noch nie Zani. probiert. Zani nie mega Ayran kein Zani, aber okay. Hä? Hast du nie Ayran gehabt? Nein. Musst mal zum Döner einfach. Dann ist Ja, weißt, ich habe mit Döner getestet, aber ich habe noch nie Ayran probiert. So. Das ist Nicht wirklich krass. Stell dir vor, das ist einfach Milch mit Salz. Salz. Ja, Das ist nicht ein Joghurt mit Salz, eigentlich flüssig. Ach so, So ja. zum flüssig Joghurt mit Ich probiere es mal. Salz. Oh, ich sag dir, ich kann Zum Dippen. So, das ist Das so auch einmal geil. gekauft und nach einem Schluck kann ich es gerade mal reinigen. Also, Ich finde aber Ayran auch nicht geil. Ja, es ist. Sagen wir einfach, wir haben etwas für Sachte gebraucht. So. Ja, ich würde also 8. Ja, 8. Ich Aber zum Döner ist geil. Schon, okay. Aber sonst ist es nicht so leer, würde ich es jetzt auch nicht einfach so trinken. Das Gut. Ist, Gut. ja, tschüss. Welche haben wir noch frei? Ich glaube nur 5 und Und 2. zwei. Ja. Jetzt kannst du mit Arschwasser und Bissen kommen und dann müssen wir das soll ich nicht noch tracken. Banger rausbringen oder? Ja, mach etwas. Ja. Mach das einfach, was du am Anfang im Kopf gehabt hast. Ist zwar ein Shot, besser gesagt. Ein Der Shot. Ginger Shot. Ja. Der ist teuer. Weißt du, er sagt mir vorher die ganze Zeit so, ja, aber das ist nicht hure teuer, weißt du. Nachher kommt er mit seinem Ginger Shot, wo er jeden Tag gefühlt trinkt mit der Nein, KB. nicht Für mehr. die 52 oder Ja, so. genau. Aber jetzt. Aber ein Ginger Shot knallt schon rein, die sind schon geil. Also, Ja. Aber am besten ist es selber gemacht. Du kaufst dir einfach einen Ingwer, du kaufst dir Zitronen und so, tust das daheim im Blender rein und nachher kannst du das Kannst du nicht 10 von denen machen. Dann kannst du für den Preis kannst du dir irgendwie so eine ganze Literflasche machen. Also. Ganze Literflasche. Ja, ist doch so. Aber ja, was machen wir? Ja, 5. Ja, ich würde auch sagen, Also das das ist 2 ist preislich nicht noch so, schon der zwei. Ginger Shot zwei. ist nicht auf dem 2. Es ist nicht besser als so Wasser mit. Definitiv. Ah, das Nein, krass. Bringen. Bringen. Das Ding ist, ich hatte vorher Schneewar gehabt. Bringen, hey, Bro, Das ist bringen. du Hey. halt schon. Also mit, Ja, gut. ist halt schon hure ähnlich. Mit Zitrone. Ja. Ja, gut, ich kann jetzt theoretisch bringen, was ich will, oder? ja. Ah, verkackt unsere Liste ist easy gut. Alkoholfreies Bier. Wow. Alkoholfreies Panache. Boah, hör auf, Mann. Das ist schlimm. Da schickt er plötzlich so in Gruppenchat so ein Bröstchen zusammen, Jungs. Ne? Also, nein, ich zu meiner Verteidigung. Also, das ist keine Verteidigung. Hast du getrunken Pilz, oder was? Nein. Nein, Also, das ist noch schlimmer. Es ist so, gewesen, ich war bei meinem Dad gewesen. Wir haben über ein paar Sachen geredet und er hat gefragt, ob ich etwas trinken will. Und ich gesagt, ja fix, oder? Er hat nur so eben normales Bier gehabt und so andere Sachen, Wein und so weiter gehabt. Und hat eben noch ein so ein alkoholfreies Panache. Und ich bin ja bekanntlich nicht der Biertrinker so. Ich weiss selber, dass es fatal ist, aber ich habe mir das Weißt, dann Panache ist schon fatal, aber alkoholfreies Panache ist dann noch schlimmer. Ja, ich habe mir das dann gegönnt, aus dem Grund, weil ich so Kollegen wie den Niklas zum Beispiel in meinem Freundeskreis habe. Oder der Und wenn- Joris. Oder eben der Joris. Und wenn ich denen das schicke und eine lustige Reaktion am X. Und die ist ja gekommen. Was hat die Joris geschrieben? Du bist Hinterletzte. Aber ja, kann man machen. Hast du aber nicht mal gesagt, dass du so eine Party willst machen willst, wo wirklich kein Bier, nichts Alkoholisches. Nein. Hoffen wir. Wann habe ich das mal gesagt? Hast du mal Drop gehabt? Anscheinend. Schon? Nein. Weiß nicht. im Also Fall. an meiner Geburtstagsparty wird sicher auch Alkohol geben. Also. Aperol, Aperol, Aperol. Aber. Sonst nehmen wir mit Das Flachmann Problem einfach ist, was ist besser als. Uludag. Was ist, Türkisches Breit. was ist besser als Wasser mit? Wasser ohne. Ja, normales Bier. Cola. Ja, Bier kann man eigentlich schon rein tun. Ja, komm. Golden Sobi. Nein, Jungs, bitte. Ein schönes Weizen. Nein, Jungs. Jungs, mit Bier von zwei. Da muss die Wasser Ein mit. kühles Blondes. Hey, das ist ein geiles Ranking. El Toni 1, Bier 2. Oh, wieder gesponsert. Ja, es gibt so schnell so Dings, viele vorher, wo du gesagt hast, Shot, habe ich zuerst gemeint, du meinst jetzt Clash of Clans, weißt du, nicht so Jägermeister. In der Luft. Oder Karneval-Wodka. Nicht immer, ja. Ghana. Der Angel Smile. Ja, Boah, Liv, Angel Smile. Alter, den müssen wir mal mixen. Können wir den an deinem Geburtstag mixen? Was brauchst du für den alles? Wir haben ein Foto gemacht, ich weiß es Okay, nicht. gut. Aber ich glaube Ananassaft, Ananas. also Zeug. Ja, jetzt wissen wir warum. Ja. Nein. I know what kind of man you are. Junge. Oh mein Gott. Also, Ja, Bier auf Platz 2. Ja, komm, machen wir Bier auf Platz 2. Das, ich bin nicht einverstanden. Das ist Ich finde solid. super. Das ist 3 gegen 1. Nein. 3 Bier gegen auf dem 1. 2 ist fatal. 3 gegen 1. Zum Glück ist Matcha nicht in der Liste. Boah, ich hätte Matcha sollen nehmen. Das hätten wir aufs 8 sollen tun, dann ist Nein, Ayran nein, besser. nein. Matcha aufs 2. Lieber Ayran oder Matcha dort. Ja, voll. Wir können jetzt nachher noch Ding spielen, weißt du? Würdest du eher? Und dann können wir Ayran oder Matcha. Ja, das können wir ja machen. Ja, gell? Wie viele dann- Minuten haben wir hier eigentlich? Steht das hier irgendwo schon? Wo sehen wir das? Ich habe kein Zeitgefühl, nix. Ich eben auch nicht. Warte mal. Ja, wahrscheinlich eine halbe Stunde oder so. nichts, oder? Also ich has auf der Kamera wieder. Tiger. 38 Jetzt haben wir Minuten. nachher andere Links Hallo. dort. Die Folge ist doch wieder so ein Fiebertraum, Ja, Mann. wirklich. What the hell? Jetzt haben wir nachher andere Links, anstatt Füße haben wir jetzt nachher Body-Content und so. Ja, meine Arsch sehen wir eh nicht drauf, oder doch? So, hat man kurz gesehen. Bruchteil haben wir gesehen. Ja, zensieren halt. Ich muss eh, ich bin Oh nein! Oh, fuck, man. Ja. so blöd, wirklich. Ich bin so blöd. Ein bisschen blöd, Alter. Genau so blöd bin ich. Ja, mach mal, was würdest du eher? Also Nick kann es eher lieber einen Liter Matcha trinken oder so ein 40 Glas Gurkenwasser. Gurkenwasser. Wirklich? Also Nein. Jetzt kommt es darauf an, was für Gurkenwasser. Essiggurkenwasser oder normales Gurkenwasser? Ja, hoppla. Wolbeck, Gurkenwasser. Krass, Brüder, das ist crazy. Ja, wenn ich. Ja, normale. Ja, dann Gurkenwasser. Bro, das, nein. Würde ich trinken. Nein. Ein Glas normales Gurkenwasser. Hast du schon mal Matcha? Das ist so ein Gurkenglas. Ich weiß nicht, wer das ist. Nicht ein Glas, ein Gurkenglas. Ja, aber das ist ja Essiggurke. Ja, also eben, die im Glas innen. Ja, aber die Essiggurke. Dann sind es halt Essiggurken, Mann. Ja, dann Matcha. Gut. Junge. Ah. Ja. Ich habe noch nie Matcha gehabt, aber... Jeffrey, wir gehen mal Matcha wenn's trinken. raus ist. Jetzt gibt's Es ist ja nicht schlecht. Es ist ja Matcha-Film nicht, ich sage ja mittlerweile. nicht, ich bin kein Matcha-Hater, aber es ist einfach nicht das. Sorry. Das ist nicht das Ding. Ich weiß nicht. Kennst du die Memes? So einmal Matcha. Der versteht den Hype um Dubai Schoki mehr. Ja, Dubai Schoki ist ja geil. Jetzt mal for real. Geschmacklich ist es geil, aber der Preis ist überhaupt Ja, nicht. Ja, der Preis ist null gerechtfertigt, aber Matcha ist geschmacklich- auch teuer. Wenn du es überlegst. Ja gut, du zahlst schon über deine 8 Stutz. Ja, eben. Dann Aber kann ich lieber, finde es geil. Bro, es ist halt irgendwie wie so ein Es ist halt immer Milchshake-Tee. so das, irgendwie, hey keine Ahnung. Leute, nein. Wir gehen jetzt auf ein Eis Matcha Latte. Bro, so bin ich nicht. Chill. Ich trinke halt allgemein keinen Tee, darum ist es halt Und so. entwickelst dich da drin. Schmutz. Nein, chill. Bro, ich so das Matcha-Girl. Ich trinke nur Tee. Nein, null, also wirklich, ja, null Hate an Matcha Girls, überhaupt nicht. Aber es ist einfach nicht mein Ding. Wirklich nicht. Eis Ich verstehe, Matcha warum Latte. Leute es trinken. Zu spät beim Aber ich muss nicht trinken. Ich muss nicht. Ich Ich muss nicht. stehe dazu, dass ich ein Mann bin und Matcha gerne habe. Hate mich für das. Control. Nein, alles gut. Du trinkst auch Panache ohne Alkohol. Das ist schon. Ja. Oh Mann. Du isst Pizza Margherita als einzige Pizza. Es ist geil! Also Du dann isst lieber das Pizza ja Hawaii, noch eine ehrlich. andere Pizza mit mir. Ich zwing dich dazu. Ich So Nein. dicker Belag. Ich zwing dich dazu. Nein. Das ist Doch. Hauswirtschaft. Das ist geil gewesen. Bro, Ja, nur mal stimmt. probieren. Ich nehme Pizza Margherita und du probierst einen anderen. Wenn du sie nicht gerne hast, dann kannst du meine haben. Niklas, wir müssen für immer die Pizzaburger machen. Hauswirtschaftszeiten. Die Pizza-Burger gemacht. Boah, das ist so golden gewesen. Ja. Wir sind so halt drei mit der Gruppe gewesen. Dreiergruppe, ja. Der Jeffrey, der Christian und ich. Der Jeffrey hat immer Salat gemacht. Nein, du hast immer Dessert gemacht. Ich habe Dessert Er gemacht. hat Dessert gemacht, der Christian hat immer Salat gemacht, er hat mit Salatsauce angefangen, hat dann mit Vinaigrette weitergemacht und hat mit Salatsauce aufgehört. Aber so mit der italienischen angefangen, mit der französischen beendet. Aber er hat trotzdem immer okay geschmeckt und ich habe immer die Hauptspeise gemacht. Aber bei dort haben wir ja alles zusammen gemacht. Du hast Ja. das Brötchen gemacht, ich Brötli habe den und, Burger gemacht, der Christian hat Salat gemacht. Und dann hast du einfach, wir haben so Brötchen selber gebacken, haben die halt dann geschnitten. Geschnitten, offen. Und dann haben wir Burger, also halt, nein, Patty. Pizza, Pizza. Pizzabelag drauf gemacht, also Tomatensauce, Tomatensauce, Mozzarella. Käse und sonst noch. Und dann einfach Burger Patties drauf. Burger Patties sind noch dazwischen. Ja, noch das ist fix geil. Pizza Burger. Boah. Das ist fix Die Originale von Dr. Oetker wären da wieder mal geil, ich sag's dir. Ja. Aber die gibt's Gibt's leider nicht. nicht. Wir müssen mal, Gibt es sie nicht mehr? Ich habe mal so ein Video gesehen, das 2 Stunden lang ist, gefühlt, glaube auf YouTube, was erklärt hat, warum. Vom Pizza-Burger, das 2-Stunden-Video. Keine Ahnung, ja, also vielleicht ist es auch nur 20 Minuten gewesen, aber weißt du, das kennst du so am Abend um 3, wenn du weißt, Ja. das ist krass. Das ist crazy. ich war voll traurig gewesen, nachher, ich habe voll brüllt dort. Weißt du. Aber so Pizza Burger, boah. Ich hätte jetzt Das würde richtig mich wieder Bock. reizen im Fall. Ich gehe mir nachher wirklich die jetzt, ich hätte richtig Bock im Fall. Ich hätte schon Bock auf so Ja, Pizza, so. ja. Ja. Aber so ein XXL dann nicht. Jumbo. Gibt's das? Gibt's Ich weiß XXL? nicht, ob es das gibt. Ich sage einfach, mach Teller gross, das Ding. Also es gibt schon Large-Varianten, ja. Sonst gehen wir nachher noch zu mir, muss dort so einen Jumbo-Döner holen. Boah, so ein Pizza-Döner. Ja, ey. Döner-Pizza, weißt du, geil. Habe ich auch schon lange nicht mehr gehabt. Das ist auch geil, aber Ach, das Dietschi. Weiß nicht. Dietschi das nicht. Dietschi macht Ah, sicher- fuck, Alter. Dann heisst es aber so etwas Türkisches. Das hat auch so einen Dönerspieß dort hin, was immer wartet darauf, dass es jemand macht. Digga. Und sonst an Raben können wir auch. Pizza Rabe, ja, ist okay. Ja. Ja. Komm, Werbung machen. Aber hättest schon Bock, so am See hocken, jetzt bei dem Wetter? Es wäre schon. Scheint so. Das ist schon nice. Aber ich hätte vielleicht sogar eher Bock auf einen Döner tatsächlich. Döner-Pizza oder Döner? So ein richtiges so ein Taschenbrot. Entscheiden wir noch. Entscheiden Ja, das ist spontan, ja. Ja, also was würdest du eher? Jetzt bin ich dran, oder? wir. Ja. Oh, stimmt. Jeffrey, Oh je. würdest du eher Jetzt kommt's. in Rheinmetall investieren Oder? oder Elon Musk supporten? Keine Ahnung. Dann rein mit. So viel zum Thema politische Sachen. Ja, gell? Nein, keine Ahnung. Von Lockheed Martin oder. Was? Lockheed Martin oder Rheinmetall. Nein. Das ist etwas. Wer würdest du lieber künden, wenn du jetzt Chef wärst? Der Tim oder mich? Ich würde euch das Pensum reduzieren, wie so 50%. Das ist strategisch. Das ist strategisch. Das ist gottlos. Nein, for real, wenn ich jetzt müsste entscheiden. Ich habe dich zur Bank geholt. Ah, besser ist. Alter. Okay. Gut. Ja. Sorry. Sorry, Tim. Tschüss, Tim. Tschüss, dir. Komm zurück ins Militär. Der Brief kommt. Ja. Der Brief. So ein blauer Brief, oder? Blaue Briefe sind es doch, oder? Ich weiß nicht, sind es blau oder gelb? Gelber Brief ist Arzt, stimmt. Ja. Voila, Krankenschein, Beste. Junge. Was sind eure Lieblingsscheine? Ja, 50-Euro-Schein, 10-Euro-Schein. Ja, voila, Krankenschein. Digga. Hast du auch noch ein. Also ich hätte etwas für den Rico dann. Also, Also, Hause. nur noch Travis oder nur noch Don? Ja, ich weiß es. Also was? Entweder nur noch oder. Don T hören oder Er nur los, noch sagt Travis. Ah ja, nur noch Travis hören. Crazy. Weil das ist mein Lieblingsartist. Das Oh, er ist ultra. Oder Cardi. Ultra. Oder soll ich Cardi Macht er auch Es geht Travis. noch Travis. Scheiße, Es wird immer Travis. Travis Ultra. Es wird Travis Ultra. Zu den Pyros an Konzert. Ja. Aber ey, ohne Scheiß, das machen gewisse Vollidioten. Bro, die nehmen so ein Pyro mit in geschlossene Halle und rühren den um. Bro, imagine, wenn die Sag nur Halle so Chicken gepackt Jockey, ist. weißt du nicht? Darfst du gerade in der Halle gerade rauchen? Hm? Darfst du rauchen? Nö. Dürfen nicht, Ja, aber wir darf machen wahrscheinlich nicht, aber das macht jeder. Ja, das macht irgendwie gefühlt jeder, ich sehe es. Alter, ich muss weniger Geld für Konzerte ausgeben. Ne? Fair. Bro, Auch. Drake 180 Stutz. Digga, dort habe ich auch gedacht, 180 oder was? Ja, aber ich bin davon ausgegangen, dass es vielleicht so 130 kostet Ich oder auch. so. Ich habe gesagt, so Oder vielleicht maximal 100. 140, wenn sonst gehe ich nicht. Jetzt komme ich trotzdem mit. Mit dem Hunderten. Niklas, sein Du hast Portemonnaie. schon einen Hunderter gefunden. Im Zimmer so rumliegen, so, okay, komm. Oh Mann. Ja. Nein, ich Das Konto weint dort. Ding, habt ihr gesehen? Der Tisch ist angekommen Ah, ja, das? Ja. und meine zwei Höcke. Und wir haben die Biotonne gekauft fürs Gampel. In die Sauber. Biotonne. Im August geht es ja richtig Gampel. Yes. Aber wir hoffen, dass die Platte dann. Pavillons muss ich noch organisieren, muss ich noch mit dem Stefan anschauen. Der Bierpunkt ist auch schon bestellt, der kommt aus Deutschland. Wir können es bestellen, die Pavillons, aber wir haben, ich habe ihn gefragt, wir haben nicht genug dort, deswegen. Okay, Wir müssen es bestellen, aber sie kommen. nein, das ist doch gut. Das Zelt funktioniert. Ja. Sauber. Das ist auch riesig. Das Zelt also ist wirklich, schon geholt eigentlich. Nein. theoretisch können wir das dritte dort drin pennen. Also, weil es ist wirklich, Nein. theoretisch sind auch vier Platz möglich. Ohne Witz, es ist ein Zelt für vier. Kuscheln. Ich kann den Reh ja noch nicht dort reinlegen, das ist geil. Bro. Hey, ja. Ja. Über Politik reden. Haben wir noch irgendetwas? Ja, der Renato ist noch. Ja. Lass mal. Ah, ich hätte schon etwas für den Niklas, weißt du. Oh, jetzt. Aber das musst du vielleicht zensieren dann ein bisschen. Warte, ich muss überlegen, wie der Oh mein gegangen Gott, ist. was kommt jetzt? Hättest du lieber oder und Jetzt kommt's. Digga, das ist. Das ist wie. Also ein riesen. Also, jetzt sind wir da als Zwillmann. Das ist eindeutig zu viel. Egal, wir lassen das jetzt einfach so stehen. Ist so. Wir lassen es rumstehen. Das lassen wir jetzt einfach. Das ist, Wir lassen es einfach so im Raum stehen. Okay. es gibt einen Cut. Nein, weißt du. So, zack, wir sind wieder da. Eine kurze Sauber. Werbeunterbrechung. Nein. Ja, nein, ich denke, wir haben es, oder? Ist es das gewesen? Ja. Ist es das gewesen, That's ja. Ja, in dem Fall, vielen Dank an Renato und Jeffrey, dass ihr euch Zeit Danke, genommen habt, dass ihr da gewesen seid im Danke, dass wir Podcast. Gerne, kommen, ja. gerne für die wieder mal. Auch wenn es kurzfristig war. Nein. Nächstes Mal gibt es den IRL-Stream dort. Voll. Am Gampel dort, weißt du wie? Wir machen am Muss Gampel. man sowieso überlegen, wie wir die Woche, wo ich überall an Festivals bin, dass wir einen Podcast müssen Der Rico vorproduzieren. kommt einfach über so einen Bildschirm, sieht man ihn dort reden und der Rest. Wir nehmen den Samsung. Ja, 4K-Fernsehen ist wieder. Ja, finden wir schon irgendwie raus. Ja. Das Also, in diesem Sinne, danke fürs Peace, Leute, Zuhören. was geht ab? Wiederschauen. Bis nächste Woche und ja, Voll. man sieht sich. Ciao, ciao. Schöne. Ciao, ciao. Tschüss. Tschüss, ciao, tschüss.